Hallo, ihr Sonnenscheine. Schön ist eigentlich alles, was man mit Liebe betrachtet. Je mehr jemand die Welt liebt, desto schöner wird er sie finden. Ja, ich soll ja nicht mehr so viel hetzen. Fussi kann auch anders. Ich wünsche euch einen zauberhaften Tag, ein geiles Wochenende. Passt auf euch auf und kommt gesund durch den Irrsinn. Salü aus Berlin. Ich wünsche euch einen zauberhaften Tag. Ich wünsche euch einen zauberhaften Tag.